Willkommen zurück hier zu Shadows of Arcania, Akt Nummer 6. Und ganz ehrlich, glaube ich, zocken wir mal ein bisschen mit Celica, wa? Weil, ja, mit keine Gespräche hier offenbar und mal schauen, wie es jetzt abgeht. Anordnung, also mal die Top 10 kommt mit. Weil es ist ein bisschen schwieriger, weil ich habe keinen Schimmer, was uns hier drin erwartet. Ja, wer kommt alles mit, war eine gute Frage. Ich denke mal, allem so, die Anordnung ist eigentlich klar. Mal ganz kurz mal was anderes. Okay. In der Regel ist Lucas mit dem Draco-Shield ja immer eine gute Wahl. So. Dann Saber, sowieso auch immer eine gute Wahl. Konrad mit der Sakrallanze, damit ich zumindest noch eine heilige Waffe drin habe. Ja, wäre eine Option. Mathilde mit Gradius natürlich, weil sowieso jetzt abgegradet habe ich hier ziemlich starke Goldritter an der Front. Und natürlich noch eine Heilerin, also in dem Fall Tatjana. Dann haben wir Me und Delphine, sowieso alles wegkriegen, was nicht bei 3 auf den Bäumen drauf ist. Und Toben den Meisterschützen. Das heißt, laut dieser Konstellation keine Pegasus-Ritter. Ob das gut geht, Freunde? Ich habe da so meine Zweifel. Ja, das war die 13 mitnehmen, weil es zu wenig Platz hat, okay. Aber Claire will ich mitnehmen, das heißt... Da hat jeder von uns seine eigenen Spezialfähigkeiten. All mit Falke und sowieso ist dabei. Gar kein Thema. Also sind die hier eigentlich auch alle Stangen im jeweiligen Gebiet, aber kann man dem Konrad raus. Natürlich, es ist ziemlich heikel, das gebe ich gerne zu. Da lasse ich Konrad drin und gebe ihm dafür Dumas Lanze. Wäre natürlich auch eine Variante, wa? Mir geht es halt vor allem darum, ich weiß nicht, was uns hier drin erwartet. Und je nachdem ist halt so ein Falkenritter, ja ich weiß, Falkenritter, nicht Pegasus-Ritter, ist halt doch ganz genial und natürlich kann er besser blocken. Oh, komm, scheiß drauf, nehmen Claire mit. So, dann haben wir da unser Team und ich würde sagen, Petri heil. Ja, lustig werden. So, jetzt hoffe ich mal, die... Its people drowned in their own magic power. This place has slumbered for centuries as a result of their greed. Ja, sie quatschen. Ist so keine richtige Katze, aber sie quatschen zumindest. Dieses Labyrinth von Tharbes. Es setze keiner Fuß in den verfluchten Hallen. Ja, zu spät. Hier ist jemand. Ich kann es fühlen. Die dunkle Seite der Macht. Ach nee, nur die dunkle Seite des Ganges. Ja gut. Oh, scheiße, ich wollte eigentlich auf den zustürmen. Wobei, ganz ehrlich. Oh. Oh. Ja, so viel dazu. Bandits. Lol. Gut, dann der Teufelsaxt, der ist gefährlich, aber der Rest, ganz ehrlich. Was wollen die von mir? Die können doch nichts. Ja. Ich würde sagen, legen wir ein bisschen los, wa? Man hätte auch quitten können, nee, so ist es jetzt nicht. Aber egal, so, ein Silberschwert, um den darf sich allen kümmern. Dann lege ich mal hier drüben los mit Mathilda. Die wird ihren Spaß haben, da bin ich mir ziemlich sicher.
So, jetzt haben wir hier ein bisschen eine doofe Situation. Saber hilft dir auch noch. Hier drüben wird sich Lucas um die Front kümmern. Wenn ich hier, da ist Sand, da ist gut. Okay, wenn ich ihn hier hinstelle, kann ich eigentlich alles abfangen. Claire hilft ihm eventuell. Ihr werdet mit Magie loslegen. Du machst vielleicht sonst was. Du heilst alle und guckst sonst noch. Und geil. Oh, ich hab ein Langschwert. Trifft sogar der Sack. Oh, ein Eisenbogen. Ja, ich glaube, Draco-Schilde kennt die hier nicht. Oder wie darf ich das verstehen? Mir gefällt die Quit-Chance nicht ganz. Seht ihr, kein Problem. Ist jetzt so unnötig gewesen, aber kein Problem bei allem. Ne, ich hab eine Teufelsaxt. Aua. Ich kann ins Gesicht treten mit dem Pferd. Ich hab auch eine Teufelsaxt. Eine Teufelsaxt macht trotzdem keinen Schaden. Das ist natürlich übel, wenn du schon so eine mächtige Waffe hast. Klar, ist ein zweischneidiges Schwert und in diesem Sinne eher eine zweischneidige Axt. Aber du merkst, oh, bringt trotzdem nichts. Dann ist natürlich Arsch offen. So, Leute, jetzt werden wir aber ein bisschen loslegen hier, wa? Der ist mit der Axt, das ist klar. Der kommt nur dahin, kann er also problemlos ein paar stärkere Typen hinschicken. Oder stehlen, je nachdem. Was ich vorhabe. 100%, das ist alles so geil, hey. Wie sieht's hier aus? Du machst ihn gar nicht platt. Hey, ist das so schnell? Nee. Allen wird's machen. Okay, da bin ich jetzt ein bisschen verwirrt, aber gut, das spielt keine Rolle. Also kann einer davon wird schon ein Crit sein. Siehste, danke. Der macht weniger Damage, aber der ist ein bisschen doof. Der musst du erst weg. Damn you! Vor Sophia! Der ist ein bisschen später für. Ja, ich weiß auch nicht, Tobin, also irgendwie. Warte mal ganz kurz, hier. So, jetzt aber. Ja, die sind schon flink. Die kleinen Scheißerchen. So. Wetten jetzt crittet er. Nee, doch nicht. Er hat sich mehr so mit dem Critten, aber das Gefühl. Ja, auch die beste Axt nützt da gar nichts. Ist so. Jetzt muss ich mal überlegen, was wir jetzt da oben machen. Ui. Ja, verpissen natürlich der da oben auch noch, wa? Ganz kurz durchrechnen. Geht das überhaupt auf? Nicht wirklich, wa? Weil die kann ich eigentlich jetzt hier in Ruhe lassen. Der müsste weg, das wäre ganz cool. Obwohl. Natürlich mit ihr den hier angreifen. Kann dann ruhig da oben bleiben, wenn er will. Ich habe so scheiß Trefferquoten haben wegen diesen Dieben. Okay, er hat nichts gesagt. So. Dann wäre ja da noch... Trotzdem ziemlich weit, wa? Wir können mal doppeln. Hallo? Die Zauber so schwer oder was?
Das kann doch nicht sein. Oh nein, oh nein. So, der ist noch schneller. Ja, super. Ja, muss erstmal der weg. Who's been naughty? Thanks for the diversion. We are lucky to have you. Ja, das sind wir wirklich. Wir sind happy, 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 happy Fisch. Happy, happy, happy Fisch. Bei Seliger gut sind natürlich 17 Verteidigung. Der ist zu langsam. Ja, da wird ihr niemals genug Schaden reindrücken. Deswegen mal einmal Excalibur. Zweimal Excalibur ohne Critten. Das muss Rekord sein. In so einem negativen Sinne. Aber dann gerne mit Meter noch. Aber an Verteidigung hat es immer ein bisschen zu wenig, um da. Naja. Ups, 80. Nein, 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 nein. Oh, Schwein gehabt. Puh. Hätte auch dezent schief gehen können. Machen wir jetzt mit allem. Mal hier einstellen und allem reinstellen und so. Irgendwas gefällt mir dem Wort nicht so ganz. Komm, so nirgends hin. Ja, kann ruhig hier hinstellen und damit hier noch ganz kurz ein bisschen Stärkung machen. Null Problemo. Ich krieg dich! Dich krieg ich auch! Jetzt kill ich dich! Ja, so geil kann ein Teufelsaxt sein, wa? Oder eben auch nicht. Immer schön die Eier rein. Da wo es am meisten weh tut. Ach ja. So, toben also weiß auch nicht, aber ab und zu mal critten ist im Fall nicht verboten, ja. Na komm, mach du mal den hier. Einmal critten wäre cool. Danke. Zweimal critten wäre ganz geil. Noch er will nur cool sein. Von mir aus ist ja sein Ding, wa? Nur cool sein will und ich ihm da so eine geile Chance ermöglichen. Nö, kein Bock drauf. Hey, will nur cool sein. Dann bist du halt nur cool. Hier kommt Dumas Lanze. Ja. Das war faszinierend. Draco-Schild gegen Teufelsaxt. Der Sieg in einen Draco-Schild. Wie könnte es auch anders sein? Noch eigentlich den hier platt machen mit Falk hier. Immerhin plus 12 Angriff. Und es ist allem, der muss sowieso immer critten. Denn er ist ja der Held, der jedem gefällt. So, da können wir jetzt zwar so angreifen, aber ganz ehrlich. Leave this to me. Sie ist sauer! Ja, Mathilde mit Gradius, das Duo haut echt rein. So, Saber, critten. Ich sage es, er tut es. Critten. Und nee, Leute, das ist weder Glück noch ist es geskriptet. Ich sag einfach, er soll es machen. Er hört auch auf mich. Ja, er ist ein Söldner. Also wahr. Auf alle Fälle ist er treu und so und er weiß, was er gehört. So. Mal gucken, wie es mit anderen läuft. Wer ist denn zum Beispiel? So Meilen und so. Okay. Mei, wie sieht's aus? Einmal critten bitte. Ja, sie hat mit dem ein bisschen Probleme, war mit dem Hören. Oh, war nicht schlecht. Ich denke mal, es ist ein gutes Team, auch ist ausgeglichen und so. Klar, jetzt haben wir natürlich viele Charaktere nicht mehr gesehen, seit dem 5. Akt und so, aber
einsetzen ist eh schwierig. Vor allem jetzt im 6. Akt in der typische Fire Emblem-Manier, kannst du nur 10 bis maximal 50 Charaktere mitnehmen. Das war in Akt 1 bis 5 ein bisschen anders. Final sind sogar 20, gut, waren wir aus beiden Teams, aber trotzdem. So, ich habe das Gefühl, das Labyrinth von Tabes ein bisschen groß sein wird, aber ich hoffe es ja auch, es soll ja, hey, das ist der 6. Akt, oder? Und bisher wird er 3 oder 4 Parts gehabt, also soll schon ein bisschen was hermachen. In eigenen Akten, so, versteht ihr? Also mir aus können Labyrinthe durchaus 10 Parts so dauern, also sprich ein paar Stunden lang sein. Gar kein Thema. Schade, aber gerade voll draufhauen. Wow. Ja gut. Ja gut. Tja dann. Guck mal, wer ein bisschen vom Level her und so hinterher hinkt. Natürlich einmal Lucas. Oh. War ein bisschen doof. Ja, wobei er macht einen guten Damage. So. Könnt ihr euch mal um Lucas kümmern, wa? Der Rest kann sich eigentlich, naja, mehr oder weniger zumindest zurückziehen. Sie ist gut genug. Also, ich vergleiche mal das Level, wa? Gut genug trainiert. Du, wenn du Bock hast, kannst du ein bisschen draufhauen, aber dann kann Mathilde ja auch gut abblocken. Ich bin kurz vor Level 20, aber ganz ehrlich. Ich glaube ja weniger. Vielleicht etwas, wenn es um DLCs und so geht, wo ich jetzt zwar momentan keine Lust drauf habe, auch wegen Zeitgründen und so weiter, aber vielleicht für die Zukunft so ein paar DLCs und so machen. Warum nicht? So, trefft die vielleicht auch mal oder was? Geht doch. Für den Meisterbogen Tobin, also da ein bisschen wenig Crits dran, wenn ich nur sagen darf, Kumpel. Das muss besser werden. Sonst werde ich sauer. Da bin ich mit Lucas in einer Scheißposition wegen Trefferquoten. Ja! Ja, nee, dauert zu lange. Leider. Okay, mal ein bisschen aushelfen hier. Kuckuck. Draco Shield, zeig's ihm, Lucas! So. Wen schotte ich hier oder critte ich hier? Nee. Ja, Tobin, ich weiß nicht, aber so irgendwie ab Akt 4 habe ich das Gefühl, dass Tobin ein bisschen enttäuschend wurde. Also auf mich hat er mich ein bisschen enttäuscht. Der hatte gefühlt vorher ein bisschen mehr drauf. Weiß auch nicht, ey. So, irgendwie etwas Trefferstarkes, Quotemäßiges und so. Ja, Ragnarok ist schön. Sorry, not sorry. Ah, Delphi, das war böse. Das war böse. Aber so gefällt es mir ja. Ja, ich stehe auf böse Mädchen. Trefferquoten sind miserabel. So, jetzt sieht schon ein bisschen besser aus. Vielleicht ein Crit. Also irgendwie habe ich das Gefühl, nur Saber und Alban Bock zu critten. Der Rest sagt irgendwie, nö. Ständig critten, nö, scheiße. Me? Hab keinen Bock zu critten. Celica, Thunder, Fandel. Genau. Deswegen kämpft sie. Ich habe andere Gründe, aber ist ja scheißegal. Ein Falkion Super Mega Hieb. Strength. Wieder mal perfekt, Leute. Ein perfekter Sieg, ein perfekter Kampf.
Ich meine, generell ist Akt 6 schon einfach gewesen, bis auf die Drachen natürlich, war. In der letzten Folge und vorletzten Folge, die waren ziemlich übel. Aber natürlich auch nur, wenn man weiß, oder wenn man eben nicht weiß, wie man gegen die angehen, sondern man weiß, wie es ungefähr geht, dann, ja. Eine Herausforderung klar, aber alles weitere, yeah. So. Da vorne sieht es irgendwie bekannt aus. Das könnte knifflig werden. Und wie knifflig genau, das erfahren wir wieder mal in der nächsten Episode hier bei Fire Emblem Echoes Shadows of Akanea. Ich sage vielen Dank fürs Zusehen, Freunde, und hoffentlich auch bis zum nächsten Mal wieder. Ciao zusammen.